Ach so, sie schreibt. Ja gut, jetzt könne mer die doch do achern lassen, gell? Apfelbaum, perfekte Qualität züchten. Das könne mer vielleicht bei Gelegenheit wieder, gell? Wie gesagt, möcht ich do hinten vielleicht en Obstgart mache. Dann dan mer einfach die Baam weggart und dann do an dene Steiner do en Obstbaum anpflanzen. Wär e Möglichkeit, gell? Dann kann die Jenny wieder e bissel gärtnern. Mikey, net zocken. Du musst do was erledigen. Ein Spiel mit Jenny spielen. Wär sogar gar net so verkehrt. Ja, sag einmal, wer singt da so schief? Edgardo hat Schrotteile gefunden. Das heißt, wer essen. Dann hat er endlich mal wieder eine gute Laune. Und die Uschi hat Level 3. Oh. Die steigt aber schnell auf. Das Bierche besser drin als daneben. Ja, wo ist das Bierche? Das muss er lesen. Da ist. Gleich mal durchlesen, damit es was wird. Und der Mikey hat seine Aufgabe erfüllt, sagt das. Wird eh Zeit. Ja, sag mal, wann steigt denn der wieder auf? Beim nächsten Mal, ja? Vielleicht können wir das noch ein bissel beschleunigen. Indem wir vielleicht Polizeiarbeit erledigen. Papierkram erledigen. Den machen wir. Mit Susan nackt baden. Lieber nicht. Ja, sag mal. Oh Gott. Sie müssen dringend aufs Klo und duschen. Böse Dusche nehmen. Schaumbad. Im Lebensmittelladen kannst du ein Schaumbad kaufen. Das ist mir nei, gell? Aber das kann man machen. Pass mal auf. Im Lebensmittelladen. Was heißt das? Im Supermarkt oder wie? Ich schau mal noch, gell? Der Mikey ist da erinnert. Der Edgardo tut lesen. Am Schrottplatz, natürlich. Was treibt der Kerl? Gar nix. Oh. Er verdurstet. Wir könnten doch den Typen da unten aussaufen, oder? Pass auf. Weil er grad da ist und verzweifelt. Mein nächstes Opfer. Alter, bleib da. Er läuft weg, der hat den Braten gerochen. Ja, pass auf, jetzt tun mer erst einmal. Erst einmal. Nein. Wo kann ich denn? Kann ich net, schön. Mache mer so. Kurz und schmerzlos. Weg das. Is schon erledigt. Was tut er jetzt? Jetzt is er abgehaut, schön. Er hat die Schnauze voll. Na, gefreut sich. Vampire mögen keine Sonne, ja, das weiß ich. Hey, der Marty Kidd möchte eine Verabredung mit der Carla. Jawohl. Der Ehebrecher. Wir begleiten die Uschi, gell? Die ist auf dem Weg zum Jupiter Supermarkt. Was hat der schön? Ja, grad Zeit. Oh. Da ist ein anderer dazwischen gekommen. Dieser Hund. Sag mal, das ist doch mein Auto, oder? Ach so, der Mike ist auch noch da. Ja, pass mal auf, wir wollten. Was ist das? Johann von Entington. Eine Badeente. Oh, schön Braten. Nehmen wir zwei. Wir nehmen ein paar Steaks mit und Kerze, Schummerlicht. Brauch ich das? Feuerwerk, oh. Und ein Schaumbad. Was haben wir noch? Knutschender Gurami. Kennt keine Sau, gell? Aber wir essen alles. Weg das. Die Uschi war im Kaufrausch. Jetzt aber gleich wieder heim. Nicht, dass sie uns auch noch verhaften. Hey, 628 verdient. Total gestresst, oh. Das heißt, er braucht Entspannung. Und am besten kann man bei Sport entspannen, gell? Das heißt jetzt, er darf trainieren. Und zwar deswegen, er hat jetzt bald Athletik perfektioniert, gell? Im Moment ist er Level 8. Da fehlen ihm noch zwei Punkte. Ich glaub, bisher hat grad der Karl, gell, irgendwelche Fähigkeiten perfektioniert. Was ist denn da los? Er kann genauso gut Schach spielen, gell? Schau, das hat der Karl ist ziemlich gut dran. Logik, Level 6. Ein intelligentes bayerisches Monster. Ja, warte mal. Denn sein Outfit, das schaut ein bissel bescheiden aus, gell? Muss ich zugeben. Der Hubertus hat ein Teleskop gekriegt, schön. Da ist das Ding. 600 wert. Moment. Raus damit. Und gleich nochmal was verdient. Ja gut, bei de Katzen dauert noch e bissel. Bei em, do weiß ich net, gell? Ich weiß net. Wenn die Leisten voll is, fallt er dann um, oder was is dann los? Was, schon wieder Spenden? Der hat doch aufhören. Die Jenny schlaft und is gleich mal wieder fit. Wird eh Zeit. Und das war jetzt wahre Kampfkünstler. Der Hubertus, ja, sag mal. Schau her. Genau wie der Vater. Ach so, nicht erfahren genug. Und Bretter zu trümmern. Dann tun mer halt den Tisch da hauen. Geht ja genauso. Oder wir schlagen den Butler ein. Die Emma möchte eine Verabredung mit Edgardo. Das kann's haben. Schau mal, geh her. Ich brauch einen Rat. Ach so, er fliegt, fickert. Er fliegt zum Date, natürlich. Heutzutage fahrt man nimmer, da fliegt man. Und er rennt wie ein Blöder schön. Und ich tät mal sagen, wenn er jetzt den Level voll hat, dann werden wir Pause einlegen. Arme Ritter, was ist denn das? Oh. Was tu ich denn mit dem Schaumbad, ha? Was tu ich damit? Der steht da rum schön. Ja, muss ich das da irgendwo? Weiß keine Sau, gell? Jetzt steht's auf jeden Fall da oben. Moment, ich hab noch mehr. Oh, für Kinder zu gefährlich. Aber nicht für den Cole. Der kennt sich damit aus. Oh je, die Gangsterbraut. Geschicklichkeitsfähigkeit verbessern. Geht das noch? Geht noch schön. Da braucht er grad noch ein Level. Und dann ist er perfekt. Pass auf. Der Drachen startet. Ui. Hubertus tut trainieren, jawohl. Wer schreit denn? Irgendeiner schreit. Ich glaub mal, die Carla, ha? Ermüdet. Ach so, weil sie trainiert hat, gell? Und die kann dann gleich wieder einen neuen Roman anfangen, oder? Tät ich sagen. Und zwar schreiben wir, Wir schreiben einen Schundroman. Zur Abwechslung. Das war Level 9. Oh, natürlich. Mikey hat jetzt Level 9. Und er trainiert immer noch. Aber wir werden jetzt eine Pause einlegen. Und zwar genau an der Stelle. Und beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Was möchte er? Ein Buch. Okay. Also wie gesagt, beim nächsten Mal geht's da weiter. Und dann werden wir unsere Badezimmer umbauen. Bis dann und Servus.